Ja, bitte mal noch. Da wollen noch fleißig dranbauen, gell? Damit die breiter wird. Aber wir waren ja bei dem Weg da. Wobei, ich sag dir, wir bleiben auf der Ebene. Geht mal weg. Pass auf, was hat denn für ein Stone? Einen Stone Floor? Der ist da schon, gell? Das ist zu viel des Guten. Wobei, es geht. Man, ich kann schlimmer sein. Und den ziehen wir so her, oder? Vielleicht mach ich da noch eine Verzierung her. Das heißt Stone Floor. Oh Scheiße, kein Slabs mehr. Hier Slabs. Hätte man produzieren. Ich glaub, einen Schalter brauch ich auch noch. So, da haust mir jetzt den durch. Ja gut, Prozessor hab ich gut, gell? Da geht was. Oh Scheiße. Reine Kurowatt. Aber ich mach mal nicht voll. Da kriegt zumindest nur raus. Und sie rödeln alle. Wahrscheinlich bricht der gleich die ganze Framerate zusammen. Ja, Freunde, neuer Morgen. Du, warte mal, Crystal Shard. Ich geh noch ein bissel raffer. Der Frühsport. Denn Morgenstund hat Rotzang im Mund. Oder im Kreuz. Ja gut, die brennen so zusammen, wenn die Sonne rauskommt. Ja, wenn das Dunflor. Langt der? 150 bis dumm. Kann knapp werden. Ich glaub, die brauch ich schon auf zwei Reihen. Ja gut, Buam, da is er futsch. Heart of Stone. Ja, wer kennt die bei dem Nerf? Der Trick. Den schmeißen wir weg. Die 6 auf die Scheiße, ja. Brauchen wir nicht. Ja, da muss ich dann, wie weit muss ich um mich? Schwer zu sagen, oder? Also mindestens auf die Reih. So, wie gesagt, das is schon gut. Noch nicht ganz. Ja, der wollte mehr. Alter, auf den Trick vor der Schnauzen. Ja gut, der haut überall oben, gell? Deswegen muss ich ein bissel planieren. Aber Mona, langsam wird besser. Da muss noch grün werden. Das wollt gehen. Oh, da rum. Is auch nicht so schlecht. Ja gut, das Elle muss fort. Alter, den Ruf wieder wickert. Sagt er, dann is die gleich mal fort. Und entgegen, mit den besten Grüßen. Da drunten haben wir wieder eine Höhle, gell? War das eine schon, gell? Aber mit oben. Es frohlockt mich nicht aktuell. Wir wollten gerade ein bissel planieren. Damit ich dann drumherum einen Garten hinziehen kann. Ja gut, ich sag mal, der Baum da, früher oder später, wird abtreten. Alter, das greife ich weg da. Eines Lebs. Seid ihr fertig? Servus, Leppis, wie schaut's aus? Seid fertig. Was waren jetzt? 793. Net dei Ernst? Hätt ich net gradaus gehn müssen? Oder hab ich noch welche gehabt? Auf jeden Fall brauch ich Stonefloor. Oh, Stonefloor, du holde Maid. Es wird Zeit. Alter, du gehst raus, gell? Ja, geh du weg. Pfui. Böses Schwein. Also, Mono, da is zu. Ja, grad lichttechnisch bescheiden. Aber ich sag dir, wenn ich irgendeine Lampe durch. Bis hinten, oder? Aber theoretisch könnt ich da irgendwo einen Eingang machen. Oder ich auf die Seite reinkomme. Ja, pass auf, da raus. Der Brick Wall. Ja, willt der Brick Wall? Auf der Seite. Mit der Brick Wall bitte melden. Oder anderer Plan. Den da her. Da zwei Säulen her und dann noch da rum. Den is besser. Ja, die Säulen der Erde. Hab ich welche? Im Lager bestimmt. Hey, Muchacho! Aber ich sag, da bei dem Soundtrack, marschier mich schnell um. Mit umfliegen. Ein kleiner Heimflug. Den Säulen brauch ich. Und ich glaub, mein Wachs sollt aa wieder nochbessern. Brauch ich Wachs. Moment, Königin. Die pflanz ich gleich wieder an. Damit sie sich vermehrt. Also, Baum, da is er ruhig. Da vor meiner Haustür. Da is übrigens was, ein Schalter. Das is super TNT. Hat ich schon mal ausprobiert. Big TNT, wo is denn die schlimmste? Die wahrscheinlich net, oder? Wahrscheinlich das do. Da wart der Magnetite. Null Problemo. Hammer genua. Oder hab ich noch Schalter? Ja, wie praktisch, ey. Alles serienmäßig auf Lager. Pass auf, do noch e rode Farb. Die ich gar net brauch. Mein Axt do unten, lass ma do. Ihr Blätterlein. Schmeiß ich do rein. Meine Beacon brauch ich eh nimmer. Oh Gott, der pfeift sich dot. Mit seine Trompeten. Alter, Puls. Wo holt den Scheiß? Ja gut, bumm, es mangelt net an Obsidian. Das hammer schon festgestellt. Das is einmal Wachs, hammer gesagt. Oder hab ich noch was? Eine Königin. Pflanzen mer gleich mal an. Aber das is einmal Kohle. Die geht doch ganz schön drauf. Wobei, ich hab noch was. Ja, bitte, ich bin ins Lager gelaufen, wegen was? Grad wegen die Schalter. Na, warte mal. Ein paar Säulen. Der Brickwall, den hammer drum. Oder der Stonefloor. Da is immer dieses Zeug mit dem Haunted. Kann ich das craften? Net, gell? Der mir ehrlich so besser gefallen. Die wird da erinnert, net das? Haunted. Das war's, was is denn das da? Ein Monsterauge. Wie schaut das aus? Wenn du ein Zimmer baust, ha? Mit lauter Augen, dann mach ich drei durch. Ja, mein Wachs is schon fertig. Ich sag da, wir nehmen den hier. Alter Dächlein. Ja gut, halt da gibt's nix. Der Bannerwall. Da brauch ich was anderes. Wobei, da nimm ich den Klassiker. Das Stone Roof hab ich dabei. Badaboom. Ein weiteres Bienchen. Jetzt, wenn ich den Honig noch kratz, dann krieg ich vielleicht noch ein Bienchen. Hey, Leafy, halt die Socke, was du da rummert? Bin grad scharf auf den Honig. Alter, planschen geh. Die Frischhalten. Also, so hab ich gekriegt. Geht das? Dann kann er wuchern. Und damit sollte ich vielleicht noch meinen Weg beleuchten, ha? Die bleiben gut. Ja, ist ja nicht so.